Hallo und herzlich willkommen bei Das Ofenzentrum. Ganz häufig bekommen wir von euch die Frage gestellt, welche Ofenart oder welcher Brennstoff ist denn für mich der richtige? Neben mir brennt zum Beispiel ein Kaminofen mit einer Stahlverkleidung. Aber es gibt noch einen Kombiofen, der mit Holz oder Pellets befeuert werden kann. Oder einen Eckheizkamin, einen individuellen Heizkamin, einen Pelletofen, individuelle Elektrokamine, frei nach euren Wünschen geplant. Ein Heizkamin mit Rohstahlverkleidung, ein Heizkamin mit einer Keramikverkleidung oder ein Kaminofen mit Keramikverkleidung, ein Heizkamin mit Specksteinverkleidung, ein massiver Specksteinofen, 3 Stunden heizen, 24 Stunden Wärme genießen. Oder Gaskamine. Es gibt sowohl Kaminöfen als auch individuelle Gaskamine. Kaminöfen mit Natursteinverkleidung, Kaminöfen mit Backfach oder Herde, wassergeführte Kaminöfen oder ein Gussofen. Ihr seht, die Auswahl ist groß und welche Ofenart oder Brennstoffwahl für euch die richtige ist, das hängt ganz von der Aufstellsituation und euren Bedürfnissen ab. Hierfür ist eine Beratung erforderlich und dafür haben wir Fachleute an all unseren Standorten. Mit denen könnt ihr direkt einen Beratungstermin in den Ausstellungen oder direkt bei euch zu Hause buchen. Den Link zur Terminbuchung findet ihr unten in der Beschreibung. Alternativ könnt ihr natürlich auch gerne erstmal in den Ausstellungen vorbeischauen und euch umschauen und dann spontan beraten lassen. Gemeinsam finden wir für euch die richtige Ofenart und planen und realisieren auch euren Ofentraum, sodass ihr den richtigen Ofen findet, mit dem ihr viele schöne, warme Stunden und gemütliche Abende genießen könnt. Das Ofenzentrum, euer Experte für Öfen und Kamine. Wir freuen uns auf euren Besuch.